warte mal. Was machst du denn da? Schluss mit diesem Deodorant. Ist dir deine dunkle Achsel im Sommer und der Schweißgeruch nicht langsam peinlich? Vergesst es. Kennst du diesen Stein? Pass auf! Erst ein Lüssel Alin, der tötet die Bakterien, die schwitzgereckt verfürsten. Dann ein Lüssel Spesenstache für einen schnellen Aufwärlingseffekt. Jetzt immer Lüssel Moschensülfe feinräben, damit du richtig gut reckst. Zum Schluss etwas Rosenwasser dazu. Alles gut verrümmen. Fertig! Nach dem Duschen einfach etwas von der Mischung auftrinken. Sieh dir das Ergebnis an. Die Haut wirkt wedder, kein Schwätzgerück mehr und sie riecht einfach fantastisch. Spreche das Video und schick es deiner Freundin.